Das ganz große Etrusco-Special, ja, unglaublich toll ausgestattete Fahrzeuge zum kleinen Preis. Sie sind beim Freistaat in Sulze-Moos. Hier sind die Miller Twins. Hallo. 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 Geht's euch gut? Sehr gut geht's uns. Das ist so. Ja, ihr seid eigentlich Akrobaten jetzt. Bei 6 Grad hier zu sitzen. Ist euch nicht kalt? Ja, uns ist schon ein bisschen kalt, aber wir sind es gewohnt, auch bei jeder Temperatur unsere Shows zu machen. Und deswegen ziehen wir das durch. Shows, ihr klettert an hohen Gebäuden runter? Ja, wir haben tatsächlich die höchsten Gebäude, also wirklich vom Burj Khalifa über den Taipei 101 bis zum Rockefeller Center in New York, alle schon bestiegen bzw. sind daran runtergetanzt. Das ist eigentlich so unser Spezialgebiet, dafür sind wir auch wirklich bekannt. Habt ihr da Bammel? Ja, bei 300 Meter Höhe, ja. Ja, also wir haben Respekt, sagen wir es so. Okay, cool. Ja. Komm, wir zeigen mal das auch. Ich bin ja richtig begeistert, was ihr alles macht, ja. Die Miller Twins, ja. Aber ich werde, also so im Laufe der Videos werden wir uns mal drüber unterhalten, wie ihr dazu gekommen seid und so weiter. Aber dieses tolle Auto hier, ja, der Trusco Van V6600 SB in der Version Type X. Das habt ihr ja schon gelernt. Type X ist diese wunderschöne Ausstattung. in weiß. Richtig, in weiß. Also ein total cooles Design, finde ich. So, da ist sogar das Pferdchen komplett in schwarz. Das heißt, alles sehr, sehr zurückhaltend. Kostet auch ein bisschen mehr, das Type X, muss man sagen. Aber es ist so vom Design her dann wirklich so italienisch zurückhaltend, schlicht. Ich gehe mal gerade ein bisschen zurück. Mit GFK-Dach übrigens. Also komplett aus. Sicher praktisch. Nagelsicher, gut für die Versicherung, die dann fragen. Rückfahrkamera ist mit drin. Dann der gute alte Thule. So, vorsichtig beim Ablassen, müsst aber gehen. 1, 2, 3. Die Mädels. Für 3 Fahrräder. So, und das Ganze kann man übrigens, wenn man hier diese Laschen auch abmacht, da kann man es nochmal fixieren, dass es offen bleibt. Siehst du? Ja. Bitte jetzt nicht ganz runterdrücken. Ja, das ist das Auto. Ja, von der Länge her 6600, wir sind also über 6 Meter. Wir haben ja gerade eben Fahrzeuge gezeigt, die 6 Meter lang waren. Und was was denkst du, ist jetzt hier besser? Irgendwie muss ja mehr Platz sein. Richtig. Irgendwo, genau. Also wir können ja gleich mal reingucken. Es gibt unglaublich viele verschiedene Grundrisse. Die können wir uns mal angucken. Also es gibt... Also wenn man das sieht, jedes Auto, was hier steht, ist ein Etrusco und jeder ist anders. Boah, Wahnsinn, was da an Auswahl gibt. Also hier vorne stehen Ich wüsste gar nicht, wo ich anfange. Also wahrscheinlich würde ich als erstes mal die Länge mir überlegen. Oder die Kürze. Nee, ich glaube erstmal, wie viele Leute möchte man reinbekommen? Die Fragen müssten wir echt mal den Verkäufer fragen. Die gehen oft hin, wie viele Leute müssen rein? Fragen die oft. Wie viel Zuladung braucht ihr? Ist das ein Problem mit 3,5 Tonnen? Das habt ihr schon gelernt, Zuladung. Komm, wir fangen mal hinten an. Gucken mal rein. Diesmal mache ich mal die Klappen auf. Längeres Fahrzeug heißt größere Garage. Zack. Siehst du? Viel größer. Krass, ja, die Da ist kann echt ich jetzt groß. sogar mal. So, jetzt hast du Licht. Mach mal an. Gut, da kannst du ja richtig rein zum Verstauen. Also, Genau, guck mal, da ist ein Schalter. Mach mal an. Nee, unten drunter? Genau. hier ist Sandra. So langsam habe ich es raus. Das ist so. Drittes Auto jetzt. Und wird es ein bisschen klarer mit dem Campen? Ich finde viel. Also ich habe die Türe auf Anhieb aufbekommen. Lichtschalter habe ich auf Anhieb gefunden. Ich finde, besser kann es gar nicht laufen. Das ist übrigens die Kurbel für die Markise. Das ist, also, wenn ihr wollt, können wir es mal ausprobieren mit der Markise. Habt ihr Lust? Ja, klar. Also, Weil ihr seid ja Wir sind wir sind kompakt. reisekompakt sind wir. Ich sag immer, wir sind reisekompakt. Mit unseren 1,65 Meter. Ihr braucht doch keine Business Class im normalen Flieger. Nö, ich mag sogar zum Beispiel die erste Reihe, finde ich überhaupt nicht gut, weil da kann ich meine Beine nicht so hoch reinklemmen. Deswegen, nee, wir Passt das? brauchen das nicht. Wir sparen an der Stelle, sparen wir. Dafür geben wir an anderen Stellen Geld aus. Also, ich tippe mal so. Ja, es gibt noch einen Trick übrigens. Wenn du gerade noch mal die Kurbel runterholst, du kannst sie ausziehen. Gut gemacht, oder? Nee, du kannst sie ausziehen. Guck mal. Ja, wie ist Da ist so ein Drehteil, wie so ein Leder. Ja, wie Wischmopp. Wie Wischmopp. Also damit Kennen du. wir uns aus? Da kennt ihr euch aus. Natürlich nicht. Ihr habt alle Putzfrauen, ist ja klar. Nee. Ich putze voll gern. So. So, und dann kommt die raus. Und dann ist eine Besonderheit, du darfst maximal 1 Meter ausfahren. Fahrt noch ein bisschen aus. Wegen Wind. Nee, und dann muss man, Hat nicht aufgepasst. da muss man die Stützen rausziehen. So. Und da könnte es sein, dass ihr dann ein Hockerchen braucht. Noch ein bisschen geht. Noch ein bisschen geht. Noch ein bisschen. Findest du sie? Müssten ja da irgendwo integriert sein.
So wie ich das jetzt Ja, so kannst du ein kenne. bisschen So, raus? oder darf Mach noch ein ich bisschen raus. Ich schätze mal, die sind hier. Die sind da drin. So, machen wir Stopp. So, und jetzt muss man erstmal, nee. Oder doch? Doch. Ey, du bist so gut. Boah, so Sandra, wir werden die Supercamper. Komm, schlag ein. Zack. So, jetzt hast du die hier unten. Und jetzt ist hier eine Besonderheit. Guck mal da, dieses Teil hier. Ja, das Und- hier habe ich schon gesehen. Genau. Das kann Und was. das musst du jetzt mit viel Gewalt nach oben drücken. Wenn man denkt, es bricht ab, nein, es bricht nicht ab. Ja, gut, So. das war jetzt. So, und jetzt könnt ihr weiter, also auf der anderen Seite mal rausmachen, bitte. Spätestens bei der nächsten Markise wird es dann viel einfacher. Ganz kurz, ich habe das irgendwie, das habe ich intuitiv richtig gemacht. Ich mache es jetzt wieder. Achtung, jetzt. Genau, sie geht in Kurbelstellung, weil viele sind ja auch zu zweit unterwegs. Campen ist ja... Kann man dann schon auch mal zu zweit. Genau. So, und jetzt macht ihr Folgendes. Genau, jetzt einfach mal kurbeln, weiter kurbeln. So, und jetzt müsst ihr die Stützen ein bisschen nach vorne machen. Einfach nur ein bisschen nach vorne. So, weiter nach vorne. Genau, weiter nach vorne und kurbeln. So, und dann passiert auch nichts. Fertig? Ist Schluss? Oder geht noch was? Noch ein bisschen. Oh, die ist halt ewig. Das ist echt lang. Ja, ja, machen wir weiter. Dass ihr das mal seht. Aber geht deutlich einfacher als ein Zelt aufzubauen, muss ich sagen. Ja, es geht ruckzuck. Und du kannst dann noch, es gibt so Zubehör, die Stützen dann nochmal fixieren im Boden und du kannst hier vorne die Teile nochmal mit einer... Ist stark, oder? Ja, das ist echt super lang. Also, Das hat man nicht vermutet, wenn man das so sieht. Es geht jetzt vielleicht 1,50 Meter raus oder so, aber da kannst du halt richtig Tisch aufbauen und Bierbank kannst du aufbauen. Für das Oktoberfest. Das sind jetzt locker 2 Meter. Mal noch ein bisschen. Ja, 2 Meter, 2,50 Meter. 2,50. Ja, ungefähr. Darf ich bis zum Ende kurbeln? Oder? So, wir lassen die mal draußen, fahren die gleich mal ein. So ist gut, oder? So, da war die Kurbel drin. Super. Können wir wieder reinmachen? Ne? Die Kurbel rein. Genau, wir gehen mal weiter ins Fahrzeug. Okay. So langsam drittes Video, ist so die Koordinierung. Voll gut. So, ich hab ein ganz böses, also Van 6600 SB. Wir haben eben was ganz Schlimmes gehört. Ja, es sind keine mehr da. Trotzdem mal anfragen, weil es gibt wohl noch welche, aber das Preisangebot hier ist, glaube ich, ausverkauft, was da ist. Wir drehen heute am 18. März 2021. Und ja, immer fragen, mal am besten beim Freistaat fragen nach der sogenannten Freistaat Edition. Das haben sie uns extra gesagt. Also nicht verzagen, einfach anfragen. Der Freistaat ist unglaublich gut lieferbar. Sie haben ganz viele Fahrzeuge auf Vororder. Das heißt also, wenn du ein Fahrzeug haben möchtest, du hast vielleicht gehört, großer Campingboom, habt ihr mitbekommen? Ja, definitiv. Also, So, aber Freistaat hat viele vorgeordert, sodass also ihr, ich sag mal, wahrscheinlich, wenn man nicht gerade wartet bis August, ja, dann noch ein Fahrzeug kriegt, ja. So ist es. Also 49,9 wäre das Angebot gewesen. Geht mal rein. So, jetzt kommt eine Besonderheit. Außenleuchte. Jetzt bin ich mal gespannt. Kriegt ihr die aktiviert? Stimmt. Schon mal falsch. Ja, nicht hier irgendwo. Nee. Das Schöne ist, ich weiß es selber nicht. Trickfrage. Da oben auch nicht. So, im Panel vielleicht? Nee. Aber wir schauen später nach. Ist nicht so schlimm. Vielleicht klatschen? Nee. Klatschen hat es jetzt auch nicht gebracht. Aber ich zeig mal gerade die Tür. Die Aber Tür. Klatschen kann man trotzdem. Klatschen kann man trotzdem. Die Tür, die habe ich schon befestigt hier. Genau, mit integrierter Garderobe. Fensterchen zum Durchgucken. Die Polyvision Aero-Fenster mit drin, die wirklich sehr, sehr flach aufbauen. Gut für den Windwiderstand. So, jetzt sieht man schon direkt, man hat viel Platz, oder? Als erstes mal wieder gemütlich im Bett, weil wir sind. Gemütlich, Jetzt müssen die Betten getestet werden, finde ich. So, Schuhe aus. gemütlich bei 6 Grad Außentemperatur. Oh ja. Nächste Woche wäre es wärmer gewesen. Ja. Da hast du definitiv recht, aber Wir hatten den Drehtermin so lange geplant. gibt es gerade so einen Virus, der rumgeht, der macht uns alles schwieriger. Das ist so. So. Aber nichtsdestotrotz werden wir jetzt hier mal. Oh, da kommen wir uns nicht mal in die Quere. Also praktisch wie im Hotel 2 Einzelbetten. 2 Einzelbetten. Du kannst also Und einzeln ich habe schon was aussteigen. herausgefunden. Guck mal, und das ist die Verlängerung.
Das heißt, du brauchst, wenn es eingezogen ist, brauchst du die Leiter nicht. Weil du hast ja unten die Stufen, wo gerade eure Schuhe draufstehen. Ja. So, du kannst es jetzt ausziehen und dann kannst du daraus eine Ich hab dich lieb Liegewiese machen. Wenn du zum Beispiel Kinder hast, Oder das Kind, was halt auch noch irgendwo untergebracht werden muss. das könnte in der Mitte schlafen. Und dann hast du eine durchgehende Fläche. Also, Sensationell. jetzt noch 5 Grad wärmer. Noch 5 Grad wärmer. So, Leselampen mit drin. Guck mal, die sind cool, die Lampen. Ach, die kannst du sogar verstellen. Das ist jetzt für das Ehepaar, das schon sehr lange zusammen ist. Was heißt das? Kann alles, sind die Matratzen getrennt. Ist eine Barriere dazwischen und die Lampen können auch getrennt gesteuert werden. Ja, aber es Halt gibt für ja, die Großfamilie. es gibt ja viele, ich sag mal, Ältere, die müssen mal nachts raus. Das ist so. Also das ist wohl ein Effekt, der älter mal kommt. Also dass man mal nachts raus muss, Pipi machen. Ja. So, und dann will man nebeneinander liegen zwar, aber nicht jedes Mal den anderen komplett aufwecken. Das weißt Ich ja. finde es nicht so schlecht, ganz ehrlich. Ich finde es auch praktisch, weil ich glaube auch zum Aufstehen, das ist dann relativ bequem, weil du kannst halt erstmal das Blut in die Beine, in die Füße laufen lassen. Nee, aber man kann sich praktisch hier einmal... Nee, guck mal da vorne, wenn du mal ganz zumachst und du bist jetzt nur zu zweit, dann hast du die Stufe ja hier. Ja, aber ich finde es praktisch, dass man hier echt gut runtersteigen kann. Ja, das stimmt. So, Oder dann, wenn einer mal einen Mittagsschlaf machen will oder sowas. und man alleine sein will, da gibt es einen Vorhang. Ja. Sag mal. Wir möchten jetzt alleine. Ja, habe ich ja schon gedacht. Ja. So, und jetzt kommt es noch besser. Guck mal, ich zeig dir mal was. Mach mal auf die andere Seite zu. Die Heizungssteuerung ist direkt am Bett. Das hat nämlich den Vorteil, wenn du zu Bett gehst, ja, okay. da willst du ein bisschen kälter haben nachts. Ja. Ja, du vergisst es und dann willst doch noch mal was ändern und dann kannst du es praktisch von hier aus machen. Das ist also ganz praktisch. Ja, da hat jeder seinen Kleiderschrank hier. Ja. So, da ist noch mal ein Schrank. Oh, das finde ich ehrlich gesagt von der Aufteilung Ja, gefällt das mir ist das hier natürlich schon. extrem gut. So, ihr seid aber T-Shirt-Mädels. Das heißt, ihr habt wenig hängende Sachen. Ja, definitiv. Deswegen würde mir jetzt so ein Fach hier ganz Besser gefallen. gelegen kommen, ja. So, oben sind auch ganz viele Fächer, gerade wenn du so mit Kindern reist. Ja, perfekt. Und du So. könntest jetzt auch noch ein Buch verstauen oder so, wenn du noch liest am Abend. Na gut, das passt eigentlich gut hier rein. In so ein Regal. So, Fällt mir echt gut von der Aufteilung. Und du hast Fenster auf beiden Seiten. Ja? Auf beiden Seiten und oben, ich habe gerade hier mal geschaut, wie das sich so anfühlt. Das ist super. hier das Heki. Das ist ein Hebe- und Kippfenster. Heki. Heki. Oh, Das ist bei den Campern, das weiß natürlich jeder. was super praktisch ist, dass es so dunkel geht. Ich glaube, das war Komm, wir früher machen nicht es so. mal dunkel. Oh nein, Komm, wir machen es. ich krieg Angst. Zack. Das ist aber so, wenn du, abdunkeln. du kannst dann lange schlafen. Im Urlaub ist man ja dann oft in südlichen Gefilden im Sommer unterwegs. Ja, ich finde es super. Jetzt stellt euch mal Hey, vor, früher haben wir da immer, was weiß ich, was in die Fenster gehängt. Ja, Was, so T-Shirts und Tücher. Käse hat dran geklebt. Ja, du kannst aber auch das Fliegengitter integriert. Zeig mal bitte. ja, Wenn du da jetzt ein bisschen runterziehst, da sind die Fliegengitter. Und jetzt mach das Fliegengitter mal alleine hoch. da würde ich mich sogar trauen, nach Australien zu reisen, wo man dann Keine Angst Angst haben muss, dass irgendwie eine giftige Spinne da irgendwie Genau. drüber läuft. So, und oben hast du das Fenster. Komm, wir gehen mal runter. Ja. Dann zeigen wir mal gerade hier noch. Bitte einmal reinleuchten. Wenn du rankommst, genau. Ja. Und da ist auch noch mal ein Schrank sogar. Relativ Guck mal, groß. Ich finde den echt da ist sogar ein Kleiderhaken. Siehst du den zum Rausziehen? Ah, ja. Oben. krass. Da kannst du dann deinen. Die Hosen, Ja, ich oder? mein- für die Hosen ist das. Nee, das ist für Bügel gedacht, die du reinziehen kannst. Da kannst du rausziehen. Ah ja, okay. Aber das ist jetzt, da merkt man natürlich schon, dass der ein bisschen größer Ja. ist, gell? Das sind nur 60 Zentimeter. Ja. Ja. Aber du kannst einen ganz anderen Grundriss machen. Ja. Das sind die 60 Zentimeter, die hier gefehlt haben im Bett. Ja, und ich denke, vielleicht kommt es auch immer so ein bisschen drauf an, wo man den Fokus drauf legt. Manche schauen eher, dass sie sind nur zum Schlafen mehr oder weniger drin, glaube ich. Und manche überlegen vielleicht, ich will ein bisschen mehr Sitzgelegenheit oder. Ist auch die Frage, ob man das im Winter nutzt, das Auto. Also wenn du viel drin bist, dann willst du, dann Ja. geht noch viel länger. Können wir gleich mal sehen. Ja. Gibt auch 7 Ja, auch davor. So Dauercamper. Die gibt es auch. Leute, da die wirklich drin wohnen. So, Küche. Komm, wir gucken uns mal gerade die Küche an. Das Besondere hier, du hast eine Ablage hier für eine Nespresso-Maschine. Guck mal, mit Stromstecker, die kannst du hier ja. abstellen. Das ist, glaube ich, auch ganz gut. Da kannst du aber auch Küchenmaschinen draufstellen oder irgendwas, was du brauchst. Ja, Dann hast du 2 ganz große Fächer hier oben. ja. Guck mal hier, die Scharniere, wie gut das gemacht ist. Ja, ich weiß, es fühlt sich auch richtig gut stabil an. Also Ich finde es auch, und das Design da mit diesem Weiß oder
Es geht ordentlich zu, gell? Ja, Es ist, geht gut also es ist zu. nicht so, dass du das Gefühl hast, Nee, gar nicht. Ich So. finde es aber auch nicht so, dass es sich unangenehm anfühlt beim Zumachen, dass es dann so arg nach Camping sich anfühlt. gar nicht, gell? Was? Nee. Es ist wie so ein Apartment. Typisch, ja. Das würde ich jetzt, wenn das jetzt bei mir zu Hause wäre oder irgendwo oder im Hotel, würde mich das jetzt auch nicht stören. So, ich setze mich mal gerade dahin und dann zeige ich euch mal mit der Küche. So, und ich würde mich ja gerne selber zeigen, aber ich muss ja filmen. So, denn das Coole ist hier, die Reinigung sehr einfach, weil du kannst nämlich hier direkt reinigen und dann ab in die Spüle. Das ist ziemlich cool. Ja. So, also großes Kochfeld und da kannst du entweder einen großen Topf drauf machen, alle 3 Flammen anmachen, oder du kannst die einzeln benutzen. Also die sind so ineinander integriert, dass es immer passt. Also passt oder halt zwei kleine Töpfe. Ja, ich finde, mit 3 Kochfeldern ist man schon gut bedient. Absolut. Kühlschrank, Ja, ein Tedford. AES-Kühlschrank, geht mit Gas. 12 und 230 Volt. Bitte mal das Eisfach öffnen. Eisfach. Da kannst du den richtig kalt Gar machen. nicht so klein. Nee, ist Eine ordentlich. Packung Eis rein und Kaffeestäbchen. Kaffeestäbchen, genau. So, da sind übrigens die Absperrhähne. Guck mal. Da könnt ihr das Gas einzeln zumachen. Also jeweils für die Dusche, die Heizung oder zum Kochen. Das könnt ihr dann einzeln zumachen. Und viele Steckdosen fallen mir auf. Ja, und das 12 Volt übrigens. Das ist dieser Dieser 12 Volt, der Zigarettenanzünderstecker. Genau. Da kannst du USB reinmachen oder es gibt Ladegeräte für zum Beispiel Mobiltelefone auf 12 Volt oder für Notebooks gibt es jetzt auch für 12. So, mach mal auf. Die ist ja auch riesig. Stöpsel für die Dusche. Ja, genau. Und das ist riesig. Da unten. Oh, wieder der Mülleimer hier. Mülleimer. Finde ich eben auch wichtig, dass der einen Deckel hat. Ja, ich Finde ich im weiß. Sommer vor allem finde ich es extrem wichtig, weil Damit es nicht so angenehm. Ja, genau. Da müssen wir es vielleicht mal 2 Stunden drin stehen lassen kann. ja, das ist doch, ich kann mich noch daran erinnern, als wir so unterwegs waren in so großen Gruppen, dann wie die Autos, die nehmen dann schon so einen richtigen eigenen Geruch an, finde ich. Das, Ja, das stimmt. Ich finde aber, bei den Autos hier fällt extrem auf, dass die gut riechen. Die riechen ganz neutral. Also es ich finde, ist die riechen echt- beißend irgendwie nach Chemie gar nicht. Da Oder? riechen manche Autos stärker, finde ich, so Ja, neu. es riecht nach Holz. Gut, diesen nagelneu. Also aber es ich riecht wie find so eine neue trotzdem- Wohnung, gell? Ja, aber ich finde, es riecht irgendwie, mir ist aufgefallen, dass die gut, auffällig gut riechen. So, Badezimmer. Komm, Badezimmer. Oh, oh, oh. dann haken wir das mal kurz ab, weil es gibt nichts Schlimmeres als Badezimmer zu vergessen. Denn da beschweren sich Leute. Erstmal auch ganz bestimmt nicht. So, geh mal rein bitte. Ich gehe mal rein. Du bist jetzt die Ich bin die Duschexpertin, die Sandra. Sandra. Genau, ich bin zuständig für die Badezimmer. Schau mal, fangen wir mal hier bei diesem Regal oder bei diesem kleinen Riesenkleiderschrank. Riesenkleiderschrank, das für Zahnbürsten und so weiter, Shampoo, perfekt. Finde ich auch wieder cool vom Design. Das ist so eine Taubfarben, total modern, finde ich. So, Gut, dann dann haben wir Toilette. wieder die Toilette, die man drehen kann. Ha? Drehbare Toilette. Eine Kassettentoilette. Ihr wisst, wie das funktioniert mit der Toilette? Ganz ehrlich, Also wie man die leer macht, meine ich. Ich meine, was reingeht, muss ja nochmal raus. Muss ich das machen? Nee, das kann der Mann machen. eben. Also deswegen habe ich mich... Da ist eine spezielle Kassette drin unten. Und die Kassette kannst du rausnehmen. Okay, aber hier ist ja irgendwie so ein grüner... Ja, genau. Punkt. Und da kannst du in die Kassette reingucken. Ah, okay. Wenn du da, Heißt es lassen wir. voll oder leer oder was? Das heißt voll oder leer. Und wenn es halt voll ist, du kannst auch von oben reingucken, da siehst du, was drin ist. Das ist vielleicht eine der etwas unangenehmeren Sachen beim Camping. Aber da ist eine Chemie drin und die Gerüche einigermaßen killt. So wie beim Dixie praktisch. Wie beim Dixie, genau. Was ist das hier für ein... Ah, das ist Licht. Hier ist Klopapierrolle, habe ich gerade entdeckt aus meiner Position. Kann man die gut sehen? Habt ihr schon gelernt, gell? Ja, habe ich schon gelernt. Und ich schätze mal, ich sehe da auch schon wieder diesen Griff. Ja. Den kenne ich jetzt auch schon. Dann würde ich mich mal kurz in Richtung Dusche begeben. Achtung. Gerne. Und schon stehe ich in der Dusche. Drehe ich mich einmal im Kreis hier. Krass, oder? Mit dem Schwenkbad ist schon gut, oder? Voll. Gab es früher gar nicht. Das heißt, du hast viel mehr Platz verschenkt. Ja, Dusche generell. Ich meine, da waren wir froh, dass er überhaupt ein Klo hatte, wenn überhaupt. Also, Aber heute, die Leute wollen schon mal duschen, Ja, ich wenn du frei stehst. Ich hätte jetzt auch nichts dagegen, sagen wir so. Und da muss nicht die öffentlichen Duschen... Also Hintergrund ist der, es gibt Stellplätze, tausende von Stellplätzen mittlerweile. Also ich glaube mindestens 1000. Und die Stellplätze haben keine Duschen. So, die haben aber Wasser und haben Entsorgung. So, und die sind nur zugelassen für Wohnmobile, nicht für Wohnwagen. Das heißt, die sind reine, dafür zahlst du aber nur 8 € am Tag.
Das Okay. ist halt der Ja, gut. Unterschied. Ja, oder gut. ich weiß nicht, Dann kann man sich vielleicht da aussuchen, ein bisschen mehr Geld ausgeben für einen Stellplatz, dass man da wirklich schön in Front Row direkt am See oder sowas ist. Genau. Und kann sich dafür, ja. Du kannst im Wohnmobil entweder auf den Campingplatz fahren, da zahlst du halt ein bisschen mehr, hast Dusche und so weiter mit drin. Oder du fährst auf einen Stellplatz und da sind meistens Schranken und Automaten. Also oft wird da einfach so bezahlt per Automat. So ist Ich habe es. jetzt hier rausgefunden, dass ich sogar im Sitzen duschen kann. Ja, für die Zukunft. Genau. Nee, aber cool für Kinder. Kannst Kinder hinsetzen, du kannst die abduschen hier. Das ist also richtig toll und die können sich auch hinsetzen. Das ist eine tolle Funktion. Praktisch. So, die sind bei euch, die Mäuse sind 3 oder was? Ja, unsere Kleinen sind 3. Die müssen schon immer wieder abgeduscht werden. So, du darfst sie mal grüßen. Hallo, ihr beiden. Achso, das darf ich jetzt In die hier Kamera. erzählen. Hi. Ja, hallo, Kalia und Feline. Ich bin mal ganz gespannt, was ihr sagt, wenn ihr eure Mamis jetzt hier im Wohnmobil seht. Dankeschön. So, und jetzt gleich mal auf der Sitzbank seht. Komm, Komm, wir gehen mal auf die Sandra, Sitzbank. komm mal. Ich will mal mit dir zusammen hier sitzen, angeschnallt. Das wollte ich immer schon mal probieren. So, ich zeige euch noch mal ganz kurz das Waschbecken. Nee, setz dich mal hier mit auf die Da ist das Waschbecken noch mal mit drin. Und die Zwillinge haben schon mal auf der Sitzbank Platz genommen. das mussten wir neulich für den Dreh machen. Ja, Synchron anschnallen. Komm, Synchron anschnallen. was noch? 3. Drei. Echt? Ja. Aber sowas verlangt ja nur das Öffentlich-Rechtliche, oder? Nee, privaten. Die Marke dürfen wir. Ist nicht schlimm. So, gut. Passt auch. Ah, ich finde die mega bequem. Los geht's! Wann sind wir da? Sind wir da? Genau. Hier, iPad. Ist ja so, iPad, jetzt sind die 3 bei euch. Haben die schon Handys, die Kinder? Naja, also Nee. ehrlich gesagt, bei langen Fahrten, Da wir mit denen ja auch schon nach Australien geflogen sind, tatsächlich, und da echt beim Hinflug, glaube ich, 40 Stunden, haben wir tatsächlich jetzt auch solche kleinen iPads besorgt. Und bei langen Fahrten finde ich das schon eine große Erleichterung. Ich weiß nicht, wie wir das früher gemacht haben. nee, ich auch nicht. Ich glaube, ich weiß nicht, meine Eltern müssen irgendwie extrem gute Nerven gehabt haben. Ich habe keine Ahnung. Ich glaube, die sind jetzt im Laufe der Zeit ein bisschen verloren gegangen. Ja, was Also halt nicht bei cool ist denen. hier, du hast eine Küche mit drin, du hast ein Bad mit drin, du kannst an der Raststätte mal kurz anhalten, musst nicht auf die öffentlichen Toiletten. Ich meine, die in Deutschland gehen ja noch, in Frankreich auch, aber es gibt ja auch welche, die nicht, ich sag mal, wo du nicht 50 Cent zahlst, ihr wisst, wie die aussehen. Das Und wissen wir ganz da will ja keiner drauf, oder? Nee, also da halte ich auch lieber am Straßenrand, muss ich ganz ehrlich sagen. Das ist so. Ja. Aber mir fällt hier auch auf, dass man hier sich, ich finde es nicht bequem. da Doch, ist ich so finde es viel mega angenehm. bequem. Ich habe mir gerade angeschaut, was ist das fühlt sich bauen an wie die- so ein orthopädischer Stuhl oder so. Warte, zeig mal. Genau, der ist nämlich so leicht angesteckt. Tut es hier. Für mich jetzt recht gut. Wir sind hier in einer günstigen Klasse, muss man sagen. Also, das ist natürlich aus dem Hümer-Konzern, das Ganze. Nee, Passt. echt Ist wie so Flugzeug so ein bisschen, oder? Ja, ich finde es sogar fast bequemer. Also. So, kommt mal raus. Setzt euch mal bitte. So, wir müssen den Tisch einmal richtig reinhaken, dass die Leute sehen. Der ist nämlich ein bisschen ausgehakt und das geht relativ easy. Nee, ihr wart's nicht. Und jetzt ist er drin. Jetzt haben wir es. Jetzt. Auch das. Jetzt hat. Gut, das kannst alles gut abwischen, oder? Das ist so. Da bleibt nichts. So, das ist das Fahrerhaus. Das heißt, ihr könnt einfach den Sitz drehen. Du hast es schon mal gemacht. Ja. Und ruckzuck geht die Fahrt weiter. Wichtig ist aber Checkliste. Das heißt, bevor ihr losfahrt, was ist zum Beispiel zu checken? Ist das Stromkabel ab? Ist Benzin drin, ist Stromkabel ab, sind alle Türen zu, sind alle alle- Familien Alle Türen zu. sind alle Türen zu. Da blinkt aber bestimmt irgendwas. Ja, da blinkt gar nichts. Wenn du hier losfährst und hast die Türen offen, da kommt die, ich sag mal, die Ravioli-Dose kommt dir dann entgegen. Ja. Ah ja, okay, die klappen, ja, das stimmt. Ja. Okay. Ja, hier, Gut, hier hör mal zu, ich fahre jetzt los. Genau, jetzt alles schließen. Also gut sind Checklisten, dass man sich die macht. Also sind zum Beispiel alle Klappen verschlossen außen. Ah ja, okay. Stell dir mal vor, da geht eine auf, eine Kabeltrommel fällt raus oder sowas. Ich denke mal, das eine oder andere Mal wird es wahrscheinlich schon passieren, aber daraus lernt man dann auch wieder. Ja, aber schon gefährlich, wenn da so, Schon gefährlich, wenn so dann da der Toaster entgegenfliegt. ein Motorradfahrer drüber fährt oder so. Ja, nee. Also, Das sollte man sehr ernst nehmen. Sollte man auf jeden Fall sich so eine Liste, macht wahrscheinlich wirklich Sinn.
Und wirklich dran denken. Also es gibt nichts Schlimmeres, überstürzt aufbrechen. Meistens passiert dann irgendwas. Könnte man vielleicht einen Spiegel schreiben oder so. Ja, man kann zum Beispiel auch diese Klappen einfach vergessen zu öffnen, zu schließen. Das sind alles so Sachen. Komm, wir gehen mal raus. Abmoderation. Sehr schön. Ihr habt viel Platz. Es gefällt euch das Auto? Und das gefällt mir jetzt ehrlich gesagt echt gut. Aber es kommt noch besser. Komm, wir gucken uns andere an. Grundrisse für Familien gibt es nämlich. Der Etrusco Van V6600 SB. Das Besondere an diesem Van ist, er ist sehr schmal. Also hat nur eine Breite von knapp über 2 Meter. Und es gibt leider dieses Angebot nicht mehr, das kann ich euch sagen. Aber ihr sollt bitte anrufen beim Freistaat und euch erkundigen über die aktuellen Angebote, die da sind. Und wir werden jetzt mal peu à peu unsere Kobel wieder einfahren und ich bedanke mich fürs Zuschauen aus dem Freistaat 18.03.2021 mit den Miller Twins Camping. Tschüss. Ciao.